Musik Klein war sie und gar schmächtig, heute ist sie groß und mächtig. Nicht die Person ist gemeint, sondern die Freundschaft, wie mir scheint. Langsam gewachsen und größer geworden, richtig gefestigt und eingeschworen. Für alles zu haben, auf allen Wegen, mit ihr zu gehen, es ist ein Segen. Beim Wandern im Flachen wird sie dich bewachen, auf Steigen, auf Steilen wird sie schützend hinter dir eilen. In glücklichen Tagen wird sie dich zu Hürzleistungen tragen, in trauriger Zeit fällt sie mit dir leid. Sie ist wie ein Netz, das dich wieder fängt, wirst du einmal in die Enge getränkt. Wenn rundherum die Erde zerbricht, sie hält zu dir, sie verlässt dich nicht. Sie ist da wie eine großartige Person. Es ist, als wäre sie unsere wahre Freundschaft immer schön. Ich bin glückliche Person. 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 Vielen Dank.